Dem Graf Caracacas. Sonst könne da öppis erlebe. Was müecht ihr säge? Ja, das Land und der Wald g'höri am Graf Kakalari. Nein, Kakalari, Caracacas. Und die machen mich fertig. Der Kater rennt weiter einen Hügel rauf. Und dort oben steht ein schönes, grosses Schloss. Dort innen hat ein Ries gewohnt. Das war ein böser Zauberer gsi. Und wo der Kater zur Tür hineinkommt, hat er ihn angebrüllt. Was willst du da? Verschwind! Oder ich tue dich verzaubern! Der Kater hat aber kein bisschen Angst gehabt und sagt ganz kech: Sie können doch gar nicht zaubern. Ich habe zwar gehört, Sie können sich, schint's, in jedes Tier verwandeln, aber da glaube ich doch gar nicht. Natürlich kann ich mich verwandeln. Soll ich mal? Oh ja, in einen Leu können Sie da. Natürlich kann ich da. In einem Leu ist für mich ein Pappenstiel. Hokus, Hokus, Leulibus. Schon ist ein riesiger Leu da gestanden. Oh nein, jetzt zaubern Sie wieder zurück. Das ist ja gefürchtig.